Fassade besiegt Hey wartet, ihr seid irgendwie im Weg Der Fahrstuhl ist kaputt, so bin ich hierher gekommen um es zu reparieren Aus irgendeinem Grund wolltest du nicht mehr bei dem 24. Stockwerk der Konzerthalle anhalten Aber jetzt funktioniert wieder alles Warte eine Minute, ihr wolltet doch nicht zum 100. Stockwerk, oder? Äh, doch Dann tut es mir leid Die Reparatur von vorhin ermöglicht es euch nur bis zum 24. Stockwerk zu fahren So haltet bitte bei dem 24. an Bitte, ja, ja, okay Okay, wie es aussieht muss sich der Kampf zwischen mir und Poké Ein wenig verzögern Naja, da kann man wohl nix machen Äh, was hat er gesagt? Konzerthalle Äh, der Typ macht mir irgendwie Angst Oh Gott, was hat er mit Kumotora vor? Oh Gott, was hat er mit Tasta vor? Hm? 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 Was? Bist du nicht? Bist du nicht? Lucky der Bassspieler von DCMC? Hey geil, Lucky ist zurück Die unglaubliche Baseline ist endlich wieder zurück Los geht's, Mr. Lucky, los geht's Wow Komm schon, komm schon Der erste Fan, der uns erkannt hat Hey, hier sind doch die Liebhaber vom Strang Yeah Die Frau, mit der ich gerade Händchen halte Hä, du hältst doch gar nicht Händchen mit ihr Sie ist nach allem immer noch bei mir Ich denke, jetzt ist es klar, dass sie mich mag, oder? Wenn sie mich jetzt ganz plötzlich küssen würde Wow, ich bin so nervös Wow, das sagt er direkt vor ihrer Nase Hey, Pawtrooper ist auch hier Boah, irgendwas riecht hier nach rund umkennen Oh, ihr seid's nur Keine Sorge, ich mach nichts Lasst uns einfach alle zusammen das DCMC-Konzert genießen Ganz meine Meinung Ja, das ist OG Gee, the chair is boring around here Lucky Lange nicht gesehen DCMC, wieder vereint Hey, lange nicht gesehen Wir hatten schon viele, viele Konzerte, die ganz okay waren, als du weg warst Aber jetzt, wenn du hier bist, wird es einfach Wow Lucky, ich hab dich so vermisst Wie geht's dir? Lucky, schön dich wiederzusehen Alles Leben auf dieser Insel wurde nach Newpork sedig gebracht Eine mächtige und undefinierbare Macht hat ein letztes Festival vorbereitet für die Ausrottung aller Lebewesen Wir durchschauen diese schwachsinnigen Pläne von diesem Pork hier, als ob sie nichts wären Warum, fragst du? Naja, weil wir schon so bedrohend zu unserer Musik spielen, dass wir uns mit diesem sinnlosen Scheiß nicht verarschen können Ich weiß doch nicht, wer dieser Porky-Typ ist Aber wenn DCMC wieder vereint ist, kann uns nichts mehr Angst machen Naja, aber wenn ich ganz stark drüber nachdenke, dann könnte es doch schon sein, dass uns etwas ein klein wenig Angst anjagen könnte Naja, egal, nichts kann uns Angst anjagen Entscheide dich mal Hey Lucky Vergessen wir jetzt erstmal unsere Sorgen und genießen unsere Musik wenig in alten Zeiten, oder? Oh Gott, dein Afro wächst aus dem heraus Wir haben sogar deine Afro-Power mitgebracht Cool, Afro-Power Aber egal Ich muss weg, tschüss Ja, ist klar Bony Bell Lukas grinst nostalgisch und Motor Kichert Weil sie das in Club-Tedigo auch machen musste Okay Nee Okay, da ist er jetzt dein Afro-Ettich auf Put it on Yes Du hast es geschafft, hast du Du hast deine Afro-Frau aufgesetzt Yeah Hey cool, alle sind da Johnson ist da Budge ist da Sogar Dr.Hendonard ist da Cool, wir haben Fans Hey, sogar der Item-Gall ist da Hey, Item-Gall, ich bekomme von dir noch ein Memento Ist das nicht schön Alles in Bein, kurz vor dem Ende der Welt ECMC for Wacken 2009 Das wäre cool Alles klar, Leute Das ist vielleicht das letzte Mal, dass ihr uns spielen hört Und Vielleicht auch das letzte Mal Dass wir jemals auftreten An alle Musikliebhaber, die sich an diesem besonderen Tag zusammengetan haben Ihr seid unser größtes Glück überhaupt Tondergosser Wir rocken, bis ihr stürzt Nein Wir rocken, bis jeder stürzt Wir machen dies hier non-stop Los geht's Wir rocken, bis jetzt die Glockenstatt Wir rocken, bis jetzt die Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020